Herzlichen Glückwunsch, Chris! Herzlichen Glückwunsch, Chris! Oh. Danke, Mama! Lass es uns aufmachen! Wow! Ei! Los geht's! Oh ja! Wuhu! Brumm, brumm, brumm! Ja, gut gemacht. Gib mir 5. Ich mag dieses Auto. Ich auch. Wie alt wirst du heute? 3? Echt? Wo ist unser Boot? Da! Herzlichen Glückwunsch, Christian! Hier geht's los! Lasst uns zur Rutsche gehen! Los geht's! Geht's dir gut? Ja! Uhu! Los geht's! Chris, hier ist ein Geschenk versteckt im Boot. Du kannst es finden. Los geht's! Lass es uns finden. Oh, siehst du? Wow, das ist riesig. Das ist ein Monster Trucks von Hot Wheels.
Oh. Toll. Lass uns einen auspacken. Wow. Wow, das sind 50 Autos. Chris, willst du sie auspacken? Ja. Wow. Wow. Schau mal dieses Modell. Lass uns mehr Geschenke finden. Schau mal hier. Okay. Chris, schau doch mal hinter die Kissen. Da könnte was sein. Oh oh. Wow. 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 Oh, Chris. Mach es auf. Ja. Wow. Das ist der neue Hot Wheels Monster Trucks. Wow. Wow. Mehr Geschenke. Lass uns sehen, was drin ist. Ja, Chris? Ja, das ist ein neues Hot Wheels Auto. Wow. Da ist noch eins. Wow. Wow, was ist das? Lass es uns aufmachen. Super. Oh. Oh. Das ist ein Polizeiauto. Lass es uns aufmachen. Oh, das ist ein Geschenk, Chris. Vlad, nimm das hier. Hm? Oh, oh. Ein G-Wagon? G-Wagon. Vlad, schau. Wow. Wow. Oh, toll. Oh, wow, Chris, schau. Das ist für dich. Ein Auto, wie Mamis Auto. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow! Yeah! Herzlichen Glückwunsch, Chris. Großartig! Großartig! Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch! Yay! Ja! Juhu!